ཨོ་ད་མི་སོང་དོ་ཟེར་ཁེ་ལ་བཏང་གི་ལོག་ག། Echter Keller unter der Mühle. Und da möcht er Erde haben. Das heißt, das muss weg. Moment, das Holz brauchen wir. Ein wichtiger Rohstoff, gell? Und nebenbei klimpert Trainer Sisters, gell? Das kennt man eigentlich mal zocken, oder? Also das Originale für den Commodore 64. Das ist, mein ich, schon ewig her, dass ich es gezockt hab. Aber es macht immer noch Spaß, gell? Das ist die Hauptsach. Und das Geile dran ist, das Spiel hat keine Fehler, gell? So wie No Man's Sky oder so. Da waren die Erwartungen wieder ziemlich groß. Und die Spieler sind enttäuscht worden. Also so wie meistens, gell? Der übliche Beschiss. Jetzt, mein ich, haben wir's gleich zu. Okay, das war's mit der Erde. Oh, da wächst was. Da haben wir die Schweine da vorn. Geh aus den Wurzeln raus. Wie schaut denn aus? Brauchen wir noch Slabs, hä? Ah, da in der Mitte, wo ist denn da? Ah, damit wir Erde haben. Also richtige Erde. Die Gräne da. Weg das. Da ist er pingelig. Und da bräucht man Gras. Jetzt kannt man eigentlich noch, pass mal auf, die Bleme hab ich nicht, gell? Den Zaun muss ich mal craften. Pass auf, Holz. Holz haben wir genug. Holz, marsch! Nein, da nicht hin. Da kommt mein Großi. Alter, doch immer eine Treppe mehr. Ich würd mal sagen, das ist der Eingang von der Mühle, ha? Scheiße. Der mag doch behaupten, dass der Eingang hinter der Mühle ist, ha? An das hab ich jetzt nicht gedacht, gell? Scheiße. Der Eingang der Mühle ist hinterm Haus. Ja, warte mal. Ein logistischer Fehler, ha? Pass auf. Wo sieht man das? Ja, pass auf. Die Tür ist wahrscheinlich hinterm Haus, gell? Aber das Windradl hier vorne. Das heißt dann, das Windradl schaut da um. Schon, gell? Wobei, das kann mir ganz recht sein. Ja gut, ich schätze mal, das passt. Wenn das Windradl da mal schaut. Da gehen wir halt hinten rein, oder? Ja gut, einverstanden. Pass auf, da waren mer. Da möcht er Treppen haben. Wie schaut's denn aus, haben mer Treppen dabei? Natürlich net, gell? Immer wenn du das brauchst, hast du net dabei. Wie schaut's denn aus da? Oh. Wird schon was, gell? Dauert nimmer lang. Dann können mer ernten. Jetzt mir die erstmal den Scheiß abladen. Bei mir der Salat. Werfen mer da rein, dann kriegen mer Samen. Bladel. Und Pflanzen haben mer. Was haben mer noch? Gras. Oh, da haben mer einige schön. Aber Bleme haben mer gar keine. Scheiße. Das heißt, wir müssen irgendwann mal Bleme sammeln gehen. Pilze. Den weg. Wie schaut mit dem Zaun aus? Zaun und Leiter. Der falsche Zaun, gell? Scheiße. Ich brauch nämlich den anderen Zaun. Mit den Metallbeschlägen. Der da. Eisensticks. Wie viel brauch ich da? Da brauchen mer 135. Bleme, jetzt haben mer 74. Oh. Eisensticks. Was haben mer gesagt? 135, oder? 136, ja gut. Pass auf, was wollt ich noch? Treppen. Die Treppen für die Deppen. Da ja. Und Holz brauchen mer. Holz haben mer net, gell? Also Wood Wool, mein ich. Wood Floor, Wood Wall, nehmen mer das da. Es wird zwar net langen, aber zumindest der Anfang. Wo haben mer denn Möbel? Möbel. Wo bin ich, ja? Da sind se. Da haben mer die Schädel rein. Und weil es wieder Nacht ist, gehen mer pennen, gell? Und zwar in der Zone von Jupiter. Ganz klar, oder? Und auf geht's. Neuer Morgen. Ein neuer Tag auf der Baustelle. Aber die Mühle werden mer net komplett fertigstellen, gell? Grad ein Teil. Ich mein, ich hab noch andere Aufgaben. Pass auf, der Zaun. Also mal, wie hoch wird denn der? Oben drauf Lampen. Gaslampen haben mer. Ah, da net hin. Oben drauf. Schau das. Oh, schau mal, das so, der Salat. Der ist schon fertig, geil. Meine Ruben, die brauch ich noch. Und der Weizen aa. Aber der Salat war schnell fertig, gell? Respekt. Das heißt, wir könnten eigentlich den Salat gleich wieder abbauen und draus Same machen, gell? Und nei abpflanzen. Pass auf, Lampen. Also, mir müssen das lauter Lampen sein. Ich glaub, wenn das mal fertig ist, werd ich es wieder umbauen. Wahrscheinlich. Also, wie ich mich kenn. Pass mal auf, der muss weg. Der Baum muss weg. Mein Gott, ich Bladdel, gell. Wenn ich grad Feuerbomben hätt, dann kannt ich so zünden. Dann brennen se weg. Pass auf, Lampen da, ja? Also erst mal der Zaun und dann die Lampen. Und Lampe marsch. Ah, da, Niki. Da ist weit. Ja, die geschissene Bladdel, ha? Geht mal weg da. Und der vorne. Bissel großflächig wegräumen. So, wie schaut denn aus? Noch mehr Zäune, ha? Was? Kein Zaun mehr? Warum nicht? Ah, da vorne. Da vorne. Da kommt eine Lampe her. Was kommt denn da her? Nix. Ach, da oben drauf. Ja gut, das hat die Eckpfeiler. Oh mei, oh mei. Ich mein, das sind über 1800 Blöcke, gell? Das ist schon einiges. Aber ich glaub, das größte Bauwerk hat über 16.000 oder so. Pass mal auf. Ich mein schon, gell? Das größte Bauwerk hat über 16.000. Das mein ich, das da. Nein, 14.000. 14.130 Blöcke. Das schaut aber mächtig aus, schön. Wer weiß, vielleicht bauen wir's einmal, ha? Irgendwann einmal. Fast 3000. Der Eisenbunker. Ja, so was haben wir schon gehabt, oder? Ach so, das ist extra gekommen wegen der Sau. Dann muss weg. Leider stehst du im Weg. Hilft nix. Zur falschen Zeit am falschen Ort gewachsen. Passiert. Ach, da erinnert. Ja, da net, oder? Doch, da schon. Aber ich glaub, ich sollt erst mal im Wohnzimmer gehen. Oh, Scheiße, ich komm nimmer aus. Ja, pass auf. Erst mal der Boden. Ich mein, wenn mir der Boden net gefällt, dann tausch ich sowieso aus, gell? So, dann geht das bis da oben. So, Woodwall. Dr. Woodwall. Ich brauch die. Ah, vergeht nix. Wobei, es kann eigentlich langen, ha? Eventuell. Ah, die war schon. Mehr nicht, oder was? Bei der Treppen. Hab ich grad zwei. Ich glaub, da brauch ich mehr. Da kommt die Tür her. Und da kommen noch Treppen her. Ich glaub, da geht auch viel.